Blaubart Vor langer Zeit gab es eine schöne Prinzessin. Eines Tages kam ein Ritter auf ihr Schloss. Er hatte einen blauen Bart. Der Ritter sprach zu dem König. Er sagte, ich bin ein starker Ritter und ich bin reich. Ich möchte die Prinzessin heiraten. Der König erlaubte dem Ritter, die Prinzessin zu heiraten.